Freundinnen von draussen, wir haben folgendes Problem. Und zwar ist das hier mein Ping-Pong-Tisch. Aber das hier ist nicht mein Haus. Nein, ist nicht mein Haus. Ja, gut. Jetzt habe ich gedacht, du sagst noch etwas, aber in dem Fall absolut nicht. Auf jeden Fall müssen wir jetzt den Tisch irgendwie heimbringen. Wir haben keinen Anhänger, wir können ihn nicht rollen, weil sonst gehen die Räder kaputt. Und da bleibt nur noch eins übrig. Und zwar müssen wir den Ping-Pong-Tisch in den Bus rein tun. Ich habe noch nie eine Regel gesehen, dass man für einen Ping-Pong-Tisch ein Ticket lösen muss. Ich habe auf Twitter gefragt, @Postauto, darf man bei euch einen Ping-Pong-Tisch im Bus mitnehmen? Achtung, gemäß den ÖV-Bestimmungen sprengt der Tisch bezüglich Größe und Gewicht die Dimensionen von erlaubtem Handgepäck. Zudem wäre es kritisch bezüglich Sicherheit und vorhandenem Platz. Und das heisst, wir probieren es jetzt einfach. So, wir machen jetzt einen Ausflug mit unserem Tisch. Oh, ah, der kommt! Hey! Boah, ist das schön. Leute, das war mal eine geile Serie. Wir gehen auch mit dem Ping-Pong-Tisch überall an. Also, going on a walk with my. Oh, der Bus kommt. Going on a walk with my Ping-Pong-Tisch. Grüezi! Oh. Wie bekommt man die raus, Digga? Er hebt. Holy Scheiße. Postauto. Sehr nice. Wetten wir jetzt alle Kinder steigen ein. Jetzt mal Real Talk, Digga, der Hund, jedes Mal, wenn man da durchläuft, greift er mich an. Jetzt können wir einfach so loslassen. Und er fährt uns absolut auf. Ich frage mich wirklich, wieso mich alle in dem Dorf dumm anschauen. Ich kann mir nicht erklären, wieso das ist. Das hat ja gut funktioniert. Jetzt kann der Maelo und der Can wieder verlieren. Ja! Was für ein Winkel, Digga. Hast du jetzt einmal gesehen, wie du da raufkommst, du? Wir bauen jetzt hier so eine Wand mit diesen Blöcken. Also so, dann müssen wir immer von dem Tramp hier drüber kumpen, hier rüber. Und der, der die höchsten Blöcke schafft, hat gewonnen. Easy! Let's go! Als ob der sich schon bei zwei Blöcken verkackt. Look at me up. Drei Blöcke. Folgt mir auf Insta! Folgt ihm nicht auf Insta. Oh, ist der knapp gewesen! I'm putting it down, you picking it up. Wenn man die chinesische Mauer auf Wish bestellt. Oha! Yes! Let's go! Oh! Sachen, wenn ich jetzt keinen Bock habe, über das Ding zu kumpen. Aber das Geile ist ja, wenn man YouTuber ist, ist man abgehoben, darum kommt man einfacher drüber. Oh no! Yes! Nein! Nein! Da geben wir noch einen. Yes! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, geiler Frontflip, Digga! Der Joshi hat es jetzt nicht geschafft, aber ich gebe dem Ganzen auch noch einen Versuch. Mal schauen, ob ich es schaffe. Yes, komm on, komm on! Yes! Damit würde ich sagen, bin ich der offizielle Hochsprung-Weltmeister und du vor allem nicht. Wenn der jetzt verloren hat, dann hat er es eh nicht reingeschnitten. Also so ist es, wenn man das Video schneidet. Das kannst du wieder, aber irgend so ein Mühle drüber kommen, wo ein bisschen hoch ist, kann ich nicht.